Eine kleine, liebevoll modernisierte Doppelhaushälfte im historischen Kern der Kleinstadt Pengkun. Dieses Haus wurde ab 2008 modernisiert. Im Erdgeschoss des Hauses befinden sich ein Wohnzimmer mit Kamin, eine Küche mit Einbauküche, ein Bad mit Dusche, ein Arbeitszimmer, das auch als Garderobe perfekt sein kann, und ein Heizungsraum. Über die Holztreppen im Wohnzimmer gelangen wir in das Dachgeschoss. Hier befinden sich das Schlafzimmer, das Kinderzimmer und ein Bad mit Badewanne. Die Badewanne wurde unter einem Dachliegefenster platziert, somit können Sie die Sterne am Abend im heißen Bad und mit einem Glas Rotwein bewundern. Der Garten ist klein und pflegeleicht gestaltet. Dank der leichten Hanglage des Gartens können Sie einen Terrassengarten im mediterranen Stil gestalten. Und denken Sie daran, Sie kaufen nicht nur ein Haus, Sie kaufen den für Sie schönsten Platz auf der Welt, Ihr Zuhause. Mehr Informationen erhalten Sie direkt bei der Firma Horn Immobilien. Dieses Immobilienvideo wurde Ihnen präsentiert von Horn Immobilien, Ihrem lizenzierten Videomakler in der Region Neubrandenburg, Demmin, Müritz, Mecklenburg-Strelitz und Uecker-Randow. Häuser sind nicht weit draußen, Träume stehen nicht im Stall.